Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich habe jetzt schon einige Unboxings hinter mir. Ich habe mal ein aus der Reihe fallendes Unboxing für euch. Und zwar habe ich bei der lieben Alina Jasmin etwas entdeckt. Also ich verlinke euch auf jeden Fall ihren Kanal hier oben. Die hat auch einige interessante Boxen, falls euch das interessiert. Könnt ihr auf jeden Fall vorbeischauen und lasst auf jeden Fall einen lieben Gruß von mir da. Und zwar habe ich bei ihr die You Try Me Box gesehen, die ich natürlich auch gleich unbedingt austesten wollte, denn da gab es so bestimmte Soßen. Also ich weiß, was drin ist, weil ich habe es natürlich selber ausgesucht. Da gab es so Soßen, die ich unbedingt testen wollte und die habe ich dann einfach in der Box bestellt. Und auch noch Snacks, die ich unbedingt testen wollte, die habe ich sogar bei der Alina Jasmin gesehen. Ich habe das Video bei ihr gesehen. Was ist das für eine Box? Das ist eine Box, da kann man eben Sachen testen. Auf der Seite, also ich verlinke euch die Seite natürlich unten, ihr geht auf die Seite und könnt dann die Box voll mit den Produkten packen, die eben neu sind. Also ihr wisst, was da drin ist, ihr könnt es selber reinpacken. Ihr packt einfach die Sachen rein, die ihr auch testen wollt. Ist natürlich aber billiger, wie wenn man es so im Laden kaufen würde, weil man es natürlich testet. Und ich glaube, die hätte jetzt 24,95 oder 24,99 gekostet. Ich habe aber bloß noch 19 Euro irgendwas gezahlt, weil ich 5 Euro Rabatt bekommen habe durch einen Code von der lieben Alina Jasmin. Weiß nicht, ob der noch gilt, aber wenn, dann schaut auf jeden Fall bei ihrem Video vorbei. Da steht der Code drin. Auf jeden Fall habe ich mir dann gedacht, ich hole mir die Box. Und zwar, weil sie so Käsesnacks hat, die ich unbedingt haben wollte. Die gab es dann eine Zeit lang nicht, aber jetzt gab es sie wieder und habe ich mir gedacht, hol mir die Box jetzt. Und vor allem auch, weil es die Soßen gab. Deswegen tun wir jetzt nicht lange rum. Ich packe die Sachen gleich aus, weil wie gesagt, ich weiß, was drin ist. Das erste, was drin ist, wie gesagt, deswegen habe ich die Box gekauft, einmal Cheese Pop. Und zwar sind das so Käsesnacks, 100% Käse. Und zwar ist das Cheddar, da sind keine Kohlenhydrate drin, es ist glutenfrei und es ist vegetarisch. 100% Popped Cheddar Cheese, surprisingly crunchy. Ja, und die wollte ich unbedingt testen. Die riechen tatsächlich auch schon ein bisschen nach Käse. Bin ich mega gespannt, wie die schmecken. Die halten bis 23.07.2020, also so lange tatsächlich nicht mehr. Aber die wollte ich unbedingt testen. Und da sind 20 Gramm drin, finde ich jetzt zum Testen sehr gut. Einfach mal zum Snacken während einem Film oder mal einfach schnell zum Essen mitnehmen, finde ich nicht schlecht. Dann habe ich davon noch eine zweite Packung. Es gab da mehrere Sorten und zwar ist es dieses Mal die Gouda-Version, die mir auf jeden Fall besser schmecken wird. Ich mag Gouda lieber wie Cheddar-Käse. Ist eben wieder das gleiche, sind 20 Gramm drin, 100% Käse. Ja, und auch wieder aufgepoppt. Ich bin schon so gespannt, wie das schmeckt. So, und das war es noch nicht mit dem Käse, denn ich habe noch eine Sorte gekauft. Ich bin ein bisschen käseverrückt und mein Mann auch. Deswegen so viel Käse. Und zwar Emmentaler. Ja, ich liebe auch Emmentaler. Auch wieder 100% Käse, eben nur in der Emmentaler Version. Ja. Und das war es immer noch nicht, denn ich habe noch eins. Ich muss es bloß suchen. Okay, ich finde es gerade nicht. Aber ich habe auf jeden Fall noch eins, aber in der Plastikverpackung. Dann machen wir dabei weiter. Ich habe noch mit reingepackt, ist ein bisschen doof gelaufen, weil es Bohnen sind und wir haben eine Pulvermaschine. Muss ich mal gucken, ob ich die irgendwie mahlen kann. Gut, riechen tut sie auf jeden Fall. Und zwar ist das der Ellis Kaffee, neu Nummer 1873. Fruchtig mild von J.J. Darboven. Habe ich mir gedacht, den teste ich. Kaffee kann man immer zu Hause haben und für das, dass man ihn billiger bekommt, das sind jetzt 100 Gramm drin, finde ich in Ordnung. Ja, und den wollte ich eben testen. Genauso wie den nächsten Kaffee. Ja, ich habe da auch wieder jede Sorte gekauft. Auch wieder von Ellis Nummer 1873. Und zwar dieses Mal beerig fein. Der hört sich auch mega an. Der riecht aber jetzt nicht so stark nach Kaffee, muss ich sagen. Aber er hört sich auf jeden Fall mega lecker an. Deswegen bin ich da auch schon gespannt. Ja, und das war's nicht, denn ich habe noch einen Kaffee gekauft. Und zwar auch wieder von Ellis Nummer 1873, nussig intensiv. Der hört sich natürlich auch mega an. Und der riecht jetzt auch mega nach Kaffee. Und ich stelle mir das so lecker vor. Also die hören sich alle so lecker an. Deswegen mal gucken, ob ich den irgendwie malen kann. Wenn nicht, muss ich mal gucken, dass ich den an jemanden gebe, der Bohnenkaffee machen kann. Obwohl das schon sehr schade wäre, weil ich wollte den so gerne austesten. Ja, mal gucken. Dann haben wir einmal ein Probepäckchen drin. Das hatte ich tatsächlich auch, glaube ich, mal in der Box drin. Mesma plus Vitamin D. Dieser Granatapfeltee. War schon mal eine Probe irgendwo drin. Erinnere ich mich schwach.
Dann hatten wir einmal, fand ich auch so interessant, von Mitsuba was drin. Von Mitsuba war tatsächlich in der Degusta-Box, in der letzten, glaube ich, was drin. Also nicht in der Mai-Box, sondern in der April-Box, wenn ich mich nicht täusche. Und da gab es jetzt eben die Salted Crunchy Edamame Mild. Und ich liebe Edamame. Und habe mir gedacht, die muss ich unbedingt testen. Das sind auf jeden Fall Salted Beans, also mit Salz. Bin ich gespannt. Also es hört sich auf jeden Fall mega, mega lecker an. Und die wollte ich unbedingt testen. Ich habe tatsächlich auch noch die anderen Mitsuba da, aber die wollte ich jetzt unbedingt auch noch haben. Dann habe ich mir einmal gekauft, weil ich sie liebe. Es gab noch von Reese's diese 2 Peanut Butter Cups. Bei Reese's. Das wisst ihr ja, die sind oft in der Vernasche die Weltbox drin und da muss ich mich echt zusammenreißen, weil die natürlich sehr, sehr viel Kalorien und Zucker und was weiß ich haben, aber die mussten einfach mit rein. Die haben auch nicht viel Platz weggenommen. So, dann habe ich noch einen Tee mitgenommen und zwar gab es von Milford den Kühl und Lecker Aktiv Zitronen-Limette-Tee mit Vitamin C, Vitamin B3 und Zink. Ich habe ja den Melonentee schon da, den gab es auch zur Auswahl, aber da ich den schon kenne, obwohl der auch echt lecker ist, aber ich wollte so viele andere Sachen da noch testen, deswegen habe ich den gelassen, weil ich den schon zu Hause habe, aber den habe ich mir mitgenommen, eben um den mal in einer anderen Sorte zu probieren. Den Melone, den werde ich mir auf jeden Fall so wieder nachkaufen, weil ich weiß, dass der gut schmeckt. Und dann kommen die ganzen eingepackten Sachen. Nein, eins hatten wir noch, und zwar von Bishoki, dein So. Hallo und willkommen zurück. Ich musste jetzt leider etwas meinen Akku laden. 1 Stunde lang. Ich habe leider immer noch keinen 2er Akku, aber jetzt geht's weiter. Wir waren jetzt bei der Bishoki und zwar deine extra Portion Motivation und Energie durch Rohkakao und Maca, Bio, Fair und Organic. Exklusiver Kakaogenuss in Rohkostqualität, natürlicher Schokogeschmack durch die schonende Verarbeitung. Bleiben alle Glücksstoffe, Nährstoffe und Antioxidantien erhalten. Wir verwenden ausschließlich fair gehandelte Rohstoffe in Bioqualität aus Kleinbauern-Kooperativen. Camu Camu ist eine peruanische Frucht mit einem extrem hohen Anteil von natürlichen Vitamin C. Perfekt für Immunsystem und positive Stimmung. 2 gut gehäufte Teelöffel mit lauwarmem Wasser anrühren. Das ist sozusagen eine heiße Schokolade. Ja, nein, man kann das warm oder kalt mit Milch dann trinken. Inhalt ergibt ca. 10 Tassen. Wollte ich einfach testen. Hat mich interessiert. Ich mag heiße Schokolade und das ist eben mit Ceylon Zimt. Und das wollte ich unbedingt testen, weil ich liebe Zimt. So, dann kommen wir zu den Soßen. Und zwar habe ich einige dieser Soßen hier bestellt und ich weiß, dass die, ich glaube, 3,99 oder so kosten, also zwischen 3 und 4 Euro auf jeden Fall. Und ich und mein Mann wollten eben verschiedene Soßen testen. Also mein Mann hat gesagt, wir sollten uns mal mehr Soßen zulegen, weil wir haben tatsächlich ab und zu mal Ketchup. Senf ist immer da, aber sonst eigentlich an Soße nichts. Die Yummy-Soße von Action auch, aber sonst nichts. Ja, und die hat mich tatsächlich schon öfters angeguckt und das sind 400 Milliliter drin tatsächlich und ich habe einige dieser Soßen in die Box packen können, finde ich mega cool. Und zwar habe ich einmal also das ist Original Bavarian aus Bayern. Finde ich natürlich mega cool. Grill- und Buchenholz-Barbecue-Soße, intensiv und rauchig. Originalrezeptur zum Grillen, Marinieren und Glazen. Ich glaube, die hat mein Mann schon getestet, weil die schon offen war. Ja, ich glaube schon. Oh, die riecht auf jeden Fall mega. Werden wir auf jeden Fall sehr gerne testen. Einmal diese hier. Und das war nicht alles. Wir haben auch noch eine zweite Soße. Und zwar die Original Bavarian natürlich wieder. Barbecue Bacon Soße. Deftig, rauchig, original. Also wieder das gleiche wie bei dem anderen. Das ist eben die Bacon-Version. Stelle ich mir mega geil vor. Ich liebe Bacon. Bin ich auf jeden Fall gespannt. Und das war es immer noch nicht, denn wir haben noch eine dritte Soße mit reingepackt. Also ich. Und zwar das Original Barbecue-Soße. Also das ist jetzt die ganz normale Barbecue-Soße ohne Zusätze. Bin ich auf jeden Fall auch mega gespannt. Und die hören sich einfach alle mega lecker an. Und zum Testen in der Box. Also ich habe jetzt 19 Euro irgendwas gezahlt und ich meine, die Soßen kosten alleine schon mindestens 3,99. Lohnt sich auf jeden Fall. Weil wenn ihr jetzt seht, was ich noch so alles reingepackt habe, toll. Dann habe ich hier eben diese Cheese Box noch und zwar ist es auch Cheddar, eben in einer größeren Box. Die wollte ich auch einfach testen und habe mir gedacht, die nehme ich mir auch noch mit, auch wenn ich Cheddar schon habe. Aber dann ist die kleine für unterwegs und die werde ich dann mal so essen. Bin ich auf jeden Fall gespannt. Ich liebe Käse. Wer nicht? Und dann haben wir tatsächlich noch 3 Sachen umsonst bekommen. Ob das jetzt so positiv oder negativ. Ich finde es cool, weil es umsonst ist, aber
Ja, die hätte man auch reinpacken können, aber habe ich nicht, weil ich die ja schon in der Glossybox drin hatte und da wollte ich sie schon nicht, aber vielleicht werden die sie nicht los und deswegen haben sie jetzt hier reingepackt und zwar von Snooze, Sweet Dreams, Happy Days. Einmal Natural Sleep Drink Regular, noch einen Regular Snooze Drink und noch einen Regular Snooze Drink. Letztes war es ja so, die hatte ich in der Glossybox und leider war der oben offen, den habe ich dann nicht mehr getrunken, den habe ich weggeworfen. Vielleicht werde ich den jetzt testen, vielleicht schmeckt er mir. Ich denke, die haben ihn reingepackt, weil ihn keiner sonst will. Glaube ich. Ja, also an sich, ich werde es testen, weil zum Wegschmeißen ist es einfach zu schade. Vielleicht werde es auch mein Mann testen, mal gucken, ob das schmeckt. Bin ich auf jeden Fall gespannt. Ja, und an Geschenken, Gaul schaut man nicht ins Maul. So wie es bei uns heißt. Das war jetzt alles tatsächlich. Wir haben 3 Soßen bekommen, 3 Päckchen Kaffee, 3 kleine Päckchen Käse, ein großes Päckchen Käse, dann einmal dieses Mitsuba Edamame, einmal dieses Bishoki, 3 Snooze, dann dieses Reese's. So, jetzt war es wie der Zufall es will. Natürlich die Speicherkarte auch noch voll. Ja, also ich habe noch gesagt, einmal von Milford der Kühl- und Lecker-Tee. Also insgesamt habe ich 17 Produkte. 17 Produkte, ich schreibe euch mal, wenn ich es finde, schreibe ich euch die Preise natürlich hin und schreibe euch auch jetzt hier den Gesamtwert hin. Hier oder hier? Ich weiß es nicht. Aber ich glaube, ich habe mir einiges gespart. Oh, ich glaube, die hat mein Mann getestet. Die ist offen. Och Mensch. Nein, die ist nicht offen. Gut. Auf jeden Fall war die ein bisschen aufgedreht. 17 Sachen für 19 Euro irgendwas. Ich habe also für jedes Produkt nur an den Euro gezahlt. Also ich bin begeistert tatsächlich und ich schaue immer wieder rein, ob es Produkte gibt, die mir zusagen. Es ist natürlich so, wenn einem nicht so viel zusagt, dass die Box voll ist, dann lohnt es sich natürlich nicht. Aber ihr seht es, ich habe einiges gefunden, was mir gefällt und das Sortiment, das wechselt immer wieder. Das heißt, es kommen immer wieder neue Produkte rein und andere dafür raus, wenn sie ausverkauft sind. Also einfach mal vorbeischauen und wenn ihr eine Box zusammenbekommt, einfach mal alles in den Einkaufswagen, was euch gefällt. Und wenn ihr eine volle Box zusammenbekommt, es lohnt sich auf jeden Fall, die zu bestellen. Also ich bin mega begeistert und es wird, denke ich, nicht das letzte Mal gewesen sein, dass ich bei YouCrimey bestelle. Ich finde es mega und danke, liebe Alina Jasmin, fürs Zeigen. Dadurch können wir endlich diese wunderbaren Soßen testen. Bin ich mega gespannt drauf. Ja, und das war's mit dem Video. Wie gesagt, ich kann es euch mega empfehlen, wenn ihr mal Sachen testen wollt, aber selber aussuchen wollt, was ihr testet. Weil die Degusta-Box, die ist zwar auch super, aber da kann man es halt nicht selber aussuchen. Und da könnte man eben selber die Box zusammenpacken. Ist natürlich nicht schlecht. Das war's jetzt mit dem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn es euch gefallen hat, sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Sehr gerne einen Kommentar da lassen, was ihr von dieser YouCrimey-Box haltet. Und allgemein von dem Inhalt, was ich mir selbst zusammengestellt habe, würde mich sehr interessieren. Natürlich könnt ihr mich auch kostenlos abonnieren, wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt. Ist natürlich alles kostenlos und kein Muss. Ihr könnt auch die Glocke aktivieren, dann bekommt ihr auch eine Benachrichtigung, wenn ein neues Video von mir online kommt. Ja, und wie gesagt, bei meinen Gewinnspielen oben vorbeischauen in der Infobox, es lohnt sich mitzumachen. Dann hoffe ich, dass wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag, eine wunderschöne Woche und ja, bleibt alle gesund. Tschüss!